Was gibt's denn da unten zu schlumpfen? Nimm mich, Schlumpfine! Nur ein anderer lieber mich! Schlumpfine! Bitte, nur einer, seht das doch ein. Ihr könnt mich nicht alle heute Abend zum großen Schlumpfball begleiten. Oh lala, du hast recht, Schlumpfine. Aber wenn wir zusammen hingehen würden, dann wäre es hübsch wie auf diesem Bild hier. Ja, aber wenn ich dich begleiten darf, kannst du diese herrlichen Keksbroschen tragen, die ich gebacken habe. Sie sind fast zu gut zum Essen. Ach, oh, ehrlich gesagt, sie sind super gut zum Essen. Oh, wie soll ich mich auf mein Training konzentrieren bei dem Krach, den die hier veranstalten? Hallöchen, Schlumpfine, juhu, Schlumpfine. Hey, kannst du nicht aufpassen, wo du lang schlumpfst? Wenn ich dich zum Ball führe in meiner schlumpfigen Kutsche, dann wirst du am allerbesten von allen aussehen, so wie das bei mir ist. Oh, Beauty, deine Kutsche ist echt schlumpfig, aber andererseits ist Toulousis Bild auch sehr schlumpfig und Tortis Kekse. Oh, weia, ich brauch einfach noch mehr Zeit. Warum bittest du Schlumpfine, nicht mit dir zum Ball zu gehen? Der einzige Ball, der mir Spaß macht, ist einer zu heftig. Herr Schlumpfine, sieht ja so aus, als hätte ich mich Hals über Kopf in ihn verliebt. Danke, geehrter Paradiesvögel. Sie sind wirklich außerordentlich hübsch, Glock. Ob Sie befreundet sind? Vielleicht viel mehr als das. Vielleicht sind Sie verliebt. Verliebt wie wir. Wer weiß, vielleicht heiraten Sie mal. Genau wie wir. So schade, die Paradiesvögel fliegen weg. Aber wenigstens habe ich eine Feder für meine Sammlung. Ich traue mich nicht darunter. Dein Vater hat schon recht. Ich bin viel zu feige, um eine Königstochter zu heiraten. Oh, Glock, bei Papi muss jeder Trogel mutig sein. Warte, ich hol die Feder schon für dich. Vorsicht, Gerda! Es geht tief runter! Keine Sorge, ich werde schon... Hilfe, Glock! Hilfe! Ich rette die Gerda! Durchhalten! Ich hol besser die Hilfe! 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 Tja, das nenne ich einen Spaß! Ein beschauliches Krafttraining in der Natur, umgeben von Ruhe und Frieden. Hilfe! Hilfe! Da ist doch jemand in Not. Oh, Hilfe, hier hoch! Glock, schnell, hol Hilfe! Ja, ganz ruhig bleiben. Heftig, Schlumpf, immer zu Diensten. Also, wenn du hier nicht rumhängen willst, krabbel auf meinen Rücken. König Bandor wird dich reich belohnen. König Bandor? Wer ist das denn? Das ist mein Vater. Ich bin Prinzessin Gerda von den Trogels. Und das ist mein Freund Glock. Alles in Ordnung, Glock. Hefti ist dein Freund. Hoffentlich hast du recht. Gerda, meine kleine Prinzessin. Ich hab dich überall gesucht. Wo hast du nur gesteckt? Und was tust du da mit dem merkwürdigen blauen Fremden? Alles in Ordnung, Papi. Hefti Schlumpf hat mir das Leben gerettet. Oh, danke schön, Prinz Hefti. Ach, ich heiße schlicht und einfach Hefti. Nicht mehr lange. Schon bald heiratest du Gerda und bist Prinz Hefti von den Trogels. Danke, das ist ein sehr nettes Angebot. Aber ich will lieber zurück ins Schlumpfdorf. Du verstehst mich nicht. Eine alte Trogelsitte. Du hast eine Trogelprinzessin gerettet und musst sie heiraten. Hey, nun mal langsam! Oh, aber Papi, was ist denn mit Glock? Wir wollen doch heiraten. Wir lieben uns schon lange. Ich sammle schon Feder für das Hochzeitsgeschenk. Du wirst den feigen Glock nicht heiraten, sondern den mutigen Hefti. Hefti ist der richtige Mann. Glock nichts weiter als ein Federkissen. Der König hat einen Witz gemacht. Ich bin zu feige, sie zu heiraten. Natürlich, bin immer zu feige.
Du hast wirklich ein schlumpfiges Kleid für den großen Ball ausgesucht, Schlumpfine. Danke, Papa Schlumpf. Ich wünschte nur, ich hätte auch schon einen Begleiter ausgesucht. Oh nein! Der blöde Kuchen hat mein Kleid verdorben. Dein Kleid? Dann sieh dir mal mein bezauberndes Gesicht an. Tut mir leid, Schlumpfine. Eigentlich sollte Hefty noch mithelfen. Na, ich glaube, hierbei brauche ich keine Hilfe. Hefty müsste längst wieder aus dem Wald zurück sein. Wir sollten ihn lieber suchen gehen. Und ich sollte mir lieber ein neues Kleid suchen gehen. Warum habe ich sie nicht gerettet? Weil ich Angst habe. Vielleicht passt das Schlumpf auch besser zu ihr. Entschuldige, Trokel. Hast du hier oben irgendwelche Schlümpfe getroffen? Leider. Einer hat gerade die Prinzessin gerettet. Ich bin am Singen. Hab doch keine Angst, Trokel. Wir wollen dir nichts tun. Ihr seid auch Schlümpfe. Genau wie der mutige Hefty. Du hast Hefty gesehen? Nicht nur das. Hefty heiratet Prinzessin Gerda. Heiraten? Oha. Ich hab nicht mal gewusst, dass Hefty verlobt ist. Hefty Schlumpf, du hast mir zwar das Leben gerettet, aber ich bin traurig, dass du mich heiraten musst. Ich weiß, ich verstehe dich. Ich hab diese albernen Truckelsitten bald satt. Ich fühle mich gefangen wie ein Königstiger. Entschuldige, Hefty. Papi sagt, der Käfig sei gut für einen Bräutigam, damit er keine kalten Füße kriegt. Kalte Füße? Wie könnte ich in diesen Pantoffeln denn kalte Füße kriegen? Hefty! Gerda! Papa Schlumpf, bin ich froh, dich zu sehen. Und ich bin froh, dich zu sehen, Klock. Der König der Trokel will mich zwingen, seine Tochter Gerda zu heiraten. Ich freue mich jetzt schon auf die Hochzeitstorte. Wir müssen Hefty hier rausholen, bevor es eine Hochzeit gibt. Was sollen wir tun? Wenn ich nur so mutig wäre wie Hefty, dann wüsste ich was. Aber ich bin eben nur ein Feigling. Ach, Unsinn. Ein bisschen Angst hat doch jeder manchmal. Du musst eben lernen, deine eigene Angst zu besiegen. Wenn du mutig sein willst, dann bist du's auch. Hefty Schlumpf hat recht. Von nun an bin ich der mutigste Trokel der Welt. Ich fürchte niemanden und nichts macht mir Angst. Von heute an, da. Diese Trokels verstehen was von Hochzeitsfeiern. Probier, Trokel, Leckerbissen. Danke. Ach, ich glaube, die Trokels sind ganz nett, Schlümpfe. Und ihre Sandwiches erstmal. Damit kommst du nicht durch, König Bandor. Mach dir keine Sorgen, Papa Schlumpf. Wenn die Hochzeit vorbei ist, seid ihr alle wieder frei. Bald sind Trokels und Schlümpfe wie eine Familie. Wie kannst du deine Tochter zur Heirat mit Hefty zwingen? Sie liebt ihn nicht, sie liebt Clark. Und? Was hat Heirat mit Liebe zu tun? Oha. Ich glaube, die Hochzeit soll anfangen. Oh, sie sind ein wunderhübsches Paar. Hab ich recht, Papa Schlumpf? Aber Beauty, Entschuldigung. Wenn ein Trokel einen Grund weiß, warum die zwei nicht heiraten sollen, so spreche jetzt oder schweige für immer. Ja, ich weiß einen Grund. Wir wollen nämlich nicht heiraten. Ich habe die Trokels nach einem Grund gefragt, nicht die Schlümpfe. Ich weiß einen Grund. Nein, doch nicht. Es tut mir leid, Papi, aber ich heirate Hefty nicht. Druckelt sie her. Gerda, nicht mehr glauben. Ist das nicht traurig? Nun hat sie Bräutigam Hefty versetzt. Oh, so Schlumpf. Keine Sorge, Gerda, der mutige Hefty wird dich retten. Diesmal nicht, König Bandor. Von hier oben können wir gar nicht zu ihr hinkommen. Oh, weh! Ich rette dich, Gerda! Du, der feige Trokel? Wie denn? Willst du hinfliegen und sie retten? Das hat keinen Sinn, eure Hochmut. Wir kommen einfach nicht hin. Das ist nur meine Schuld. Schrecklich! Mutige Trokel weinen doch nicht! Man kann nicht nur mutig sein, König Bandor. Und doch sieht es so aus, als ob Klopp diesmal kein Feigling sein wird. Klopp, was tust du da? Erst habe ich Federn für Gerda gesammelt und jetzt rette ich sie damit! Mein großen Schlumpf, er fliegt! Hilfe! Klopp, Hilfe! Komm ja schon, Gerda! Oh, Clark! Mein Retter!
Wahrheit ist dieser Hasenfuß Krok ein starker Adler. Also los, alles zurück zur Hochzeit. Ich hab aber gedacht... Tut mir leid, Hefti, aber Sitte ist Sitte. Und jetzt hat Krok die Prinzessin gerettet. Hiermit seid ihr Trokel und Frau. Also gut, Prinz Krok, du darfst deine Frau küssen. Das war aber eine schlumpfige Hochzeit. Ja, Hefti. Es sieht so aus, als wären durch die Heirat von Krok und Gerda alle glücklich geworden. Bamsi, was hast du? Oh, mein Papa Schlumpf. Auf Hochzeit muss ich immer weinen. Du auch, Torti? Das ist nicht die Hochzeit. Das sind diese köstlichen Trokelzwiebeln. Unsere neuen Freunde, die Trokels, haben dich reich beschenkt, Hefti. Ja, Papa Schlumpf, finde ich auch. Es ist nur zu warm und zu dick, wenn ich Sport mache. Ja, aber für den großen Schlumpfball wäre es doch die ideale Aufmachung. Nicht für mich. Mein Bedarf an Feiern ist für heute gedeckt. Oh, Hefti, dein Anzug ist einfach spitzenmäßig. Du wirst der schlumpfigste Begleiter sein, den ich je hatte. Aber, Schlumpfine, warte!